Du Fahrrad, Harald, gib Gas! Duja, duja! Haben wir eigentlich schon Vollgas gehabt? Ich pack's mal fest, die Scheiße. Ja, wie, wie jetzt? Na, das Gaspedal doch. Harald, mach ebbs Brems, halt! Duja, ich tu es ja! Den Peek halt ab! Au, Schere! Au, Schere! Kandidat, Kandidat! Wir haben die Schamme-Sie! Euer Majestät, darf ich anmerken, wenn Vollgas? Denn richtig, wir haben doch noch unsere Nitro-Injektion. Au, ja! Ich geb dem Befehl zum Anblasen. Oh, nein! Oh, nein! In heitere Gelassenheit und Vorlaune schwebt unser kleines Königreich unaufhaltsam Richtung Süden. Und hier ist auch schon die Schweizer Grenze. Wir haben doch schon die Frage ein. Untertitelung des ZDF, 2020